Hallo Bianchi-Freunde, heute stelle ich euch das aktuelle Bianchi Aria Disc vor und hier in der ganz neuen Lackierung, diese nennt sich Summertime Dream, ist mal was anderes jenseits von Celeste und Schwarz. Eine Lackierung, die wirklich super, super gut ankommt, weil es einfach mal was anderes ist und einfach auch sehr super zu Bianchi passt. Im Grunde hat sich zum Vorjahr hier nichts verändert, was den technischen Bereich anbetrifft. Wir haben hier Shimano Ultegra Kompaktkurbel, mechanischen Umwerfer, Übersetzung bis 30, hier in Verbindung mit dem Aria eine mechanische Shimano Ultegra Schaltung. Wir haben hier verbaut Fulcrum Laufräder mit etwas höherem Profil, die gut zu dem aerodynamischen Shape des Rades passen. Die Laufräder sind kombiniert mit den 28 mm Vittoria Rubino Reifen. Auch hier können wir mal die befestigte Straße verlassen. Feldweg, Sandweg, problemlos möglich. Hier sehen wir wieder den integrierten Block für die Sattelstütze. Sehr schön, Bianchi Carbon Sattelstütze. Wenn wir zum vorderen Teil des Rades gehen, sehen wir diesen Aero Shape. In Verbindung eben auch mit dem abgeflachten Vorbau, mit dem profilierten Lenker, alles etwas aerodynamisch gestaltet, sodass das Rad eine super Performance hat, auch ganz elegant gelöst. Hier der Übergang Gabel-Rahmen, auch mit den hohen Rohren, sodass wirklich ein toller Aero-Shape entsteht. Wenn wir zum vorderen Teil des Rades gehen, sehen wir hier auch nochmal die Fulcrum Racing 6 Laufräder. Hier ist er rechts radial eingespeicht und rechts und links gekreuzt, um die Kraft der Scheibenbremse einfach aufzunehmen. Insgesamt ein Rad, bei dem Preis-Leistung stimmt, für den Fahrer, der es etwas sportlicher angehen möchte.